Hi ihr Lieben, heute nähen wir zusammen die Trachtenbluse Susal. Das Schnittmuster und die PDF-Anleitung findest du in meinem Shop, den ich dir unten in der Infobox verlinke. Starten wir los. Make a Maut Sewing. Nähen mit der Maus. Die Dirndlbluse kann zu einem Trachtenmieder, zum Beispiel dem Trachtenmieder Susal oder einem anderen Dirndl getragen werden. Je nach Dirndlschnitt kannst du die vordere Mitte aus einem Teil oder mit Raffung machen. Für das Trachtenmieder Susal machst du die Variante mit Raffung. Für die Dirndlbluse empfehle ich dir dünne Baumwollwebware. Außerdem benötigst du ein 5 mm breites Gummiband, optional eine breite Borte und eine Kordel oder ein Satinband. Ich habe schon mal alle Teile ausgeschnitten. Für die Variante mit Raffung schneidest du das Vorderteil A und den Beleg B jeweils zweimal gespiegelt zu. Füge außen herum 0,6 cm Nahtzugabe hinzu, außer unten am Saum und in der Mitte. Dort kommen 1,5 cm hinzu. Willst du die Bluse lieber ohne Raffung, schneidest du die Teile A und B im Bruch zu. Füge auch hier 0,6 cm Nahtzugabe außen herum hinzu bzw. 1,5 cm unten am Saum. Die Teile D und C werden im Bruch zugeschnitten. Füge außen herum 0,6 cm Nahtzugabe hinzu bzw. 1,5 cm Nahtzugabe unten am Saum. Für die Ärmel schneidest du die Teile F und E zu und das Teil G zweimal gespiegelt. Füge 0,6 mm Nahtzugabe außen herum hinzu. Wenn du keine Borte unten am Ärmel haben willst, kannst du den Beleg G auch weglassen und stattdessen unten am Saum 1,5 cm Nahtzugabe hinzufügen. Dann wird dieser Teil später genauso genäht wie der untere Saum. Also erst mit 0,5 cm umgebügelt und dann nochmal mit 1 cm. Und dann rundherum festgenäht mit Wendeöffnung für den Gummi. Stecke die Teile A rechts auf rechts an die Schulternaht der Ärmel E. Und die Teile C rechts auf rechts an die andere Seite der Schulternaht der Ärmel E. Nähe die Teile mit 0,6 cm Nahtzugabe zusammen. Dabei versäuberst du gleich die Nähte mit. Bei Variante B würdest du das Ganze genauso nähen, nur dass dort das Vorderteil aus einem Teil bestehen würde. Ich mache das mit meiner Overlock, denn diese macht beide Schritte gleichzeitig. Du kannst aber auch die Teile mit deiner Nähmaschine zusammennähen und danach mit einem Zickzackstich oder dem Overlockstich deiner Nähmaschine versäubern. Stecke dann die Seitennähte rechts auf rechts zusammen. Beginne dabei an der Naht. Die Nahtzugaben schauen dabei in verschiedene Richtungen. Nähe die Teile mit 0,6 cm Nahtzugabe zusammen und versäubere auch hier die Kanten. Stecke die Belege genauso wie die Außenteile zusammen, also Teil B rechts auf Teil F und Teil D rechts auf rechts an die andere Seite von Teil F. Nähe die Teile mit 0,6 cm Nahtzugabe zusammen. Versäubere auch hier wieder die Nähte. Stecke die kurzen Enden von den Teilen G rechts auf rechts zusammen und nähe sie mit 0,6 cm Nahtzugabe zusammen. Versäubere auch hier gleich die Nähte. Stecke dir, falls du eine Borte haben willst, jetzt diese rechts auf rechts an die Ärmel. Der Anfang der Borte wird dabei umgeknickt. Wenn möglich, sollte das Muster der Borte an den Enden zusammenpassen. Danach steckst du noch den Beleg bündig rechts auf den Ärmel, sodass die Borte dazwischen liegt. Die Nähte sollten dabei aufeinandertreffen.
Lege die Nahtzugaben in verschiedene Richtungen. Nähe die Teile mit 0,5 cm Nahtzugabe zusammen. Wende alles auf rechts und forme die Ecken schön aus. Am besten geht das mit dem Bügeleisen. Da sich mein Stoff aber gut falten lässt, mache ich es hier mit der Hand. Biege oder bügle dann die Nahtzugaben 0,5 cm nach innen und stecke sie einmal außen herum zusammen. Nähe den Tunnel knappkantig zusammen. Lasse dabei eine Wendeöffnung offen. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende. Das gleiche machst du mit dem zweiten Ärmel und den Ausschnitt oben. Beim Ausschnitt solltest du die Borte allerdings bei Variante 1 erst nach der Nahtzugabe, also bei 1,5 cm beginnen und diese leicht abschrägen, damit die Borte später in der Schräge gut zusammenpasst. Das kannst du bei kleinen Borten mit Handstichen machen oder bei großen einfach durch Umbiegen. Außerdem benötigst du bei Variante 1 keine Wendeöffnung. Achte auch hier darauf, falls es geht, dass das Muster der Borte zusammenpasst. Schneide nach dem Zusammennähen die Rundungen ein und ein Dreieck bis kurz vor der Naht an den Ecken. Verriegle beim Nähen den Nahtanfang und das Nahtende. Jetzt nähen wir den Saum. Dafür werden unten die Kanten erst 0,5 cm nach innen umgeschlagen und dann nochmal 1 cm. Das kannst du mit dem Bügeleisen oder, wenn es der Stoff zulässt, mit der Hand machen. Stecke den Saum mit Nadeln fest. Nähe einmal außen herum. Verriegle dabei den Nahtanfang und das Nahtende. Bei Variante 2 lässt du eine Wendeöffnung offen. Um die Länge des Gummibandes zu ermitteln, misst du einmal unterhalb der Brust mit leichter Spannung. Es sollte sich noch angenehm anfühlen, aber dennoch genügend Spannung haben, dass es hält. Schneide es dort ab. Füge aber noch 3 cm Nahtzugabe für Variante 1 und 1 cm Nahtzugabe für Variante 2 hinzu. Das gleiche machst du mit dem Ausschnitt und den Ärmeln. Bei den Ärmeln benötigst du für beide Varianten 1 cm Nahtzugabe. Wenn du dir unsicher mit der Länge bist, nimm lieber etwas mehr Gummiband, denn das kann man später nochmal retten. Wenn es zu eng ist, musst du das Ganze nochmal neu zuschneiden. Jetzt wird der zugeschnittene Gummi in die Tunnel gezogen. Dazu habe ich mir auf einer Seite eine Sicherheitsnadel längs gesteckt. Die zweite Sicherheitsnadel habe ich quer gesteckt, damit das Ende nicht aus Versehen durchgezogen wird. Fädle den Gummi durch den Tunnel. Am Ende angekommen, ziehst du die Gummienden so weit raus, dass du sie gut zusammennähen kannst. Stecke die Enden zusammen und nähe sie mit einem engen Zickzackstich zusammen.
Ziehe die Kordel dann in den Tunnel und nähe diesen zu. Achte dabei darauf, dass du den Gummi nicht aus Versehen mit annähst. Für Variante 2 machst du das mit allen Tunnelzügen und du bist fertig. Bei Variante 1 kannst du jetzt den Gummi im vorderen Nahtzugabenbereich ohne Spannung zum Fixieren annähen. Hast du das gemacht, steckst du die Enden aufeinander und nähst sie mit 1,5 cm Nahtzugabe zusammen. Verriegle dabei den Nahtanfang und das Nahtende. Bügle die Nahtzugaben auseinander. Schlage dann die noch offenen Kanten 0,5 cm ein und stecke sie fest. Nähe sie knappkantig an. Verriegle dabei den Nahtanfang und das Nahtende. Jetzt muss nur noch eine Kordel oder ein Satinband, je nach Wahl, durch den Tunnel gefädelt werden. Fädle das Band auf eine Sicherheitsnadel und fädle es durch den Tunnel. Dabei fängst du beim Saum an, kommst oben beim Ausschnitt heraus und fädelst von dort wieder auf der anderen Seite von der Ausschnittseite zum Saum durch. Gleiche die Längen der beiden Bänder, die unten herausschauen, aus und entferne die Sicherheitsnadel. Jetzt kannst du die Mitten durch Ziehen des Bandes raffen und mit einer Schleife fixieren. Veröde gegebenenfalls auch die Enden der Schleife. Fertig ist die Dirndlbluse Susal. Wenn du das Trachtenmieder Susal noch nicht genäht hast, schau dir doch das eingeblendete Video an. Auch einen passenden Rock dazu gibt es in einem anderen Video, das ich dir ebenfalls einblende. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich noch über ein Like, einen Kommentar und ein Abo freuen und dann sehen wir uns bald wieder. Tschüss!